Herzlich willkommen zu Green Gaming Let's Play Minecraft. Ich will jetzt immer so einen Rückblick machen als ein Parts oder so und jetzt halt fangen 30 Parts und so und dann natürlich sind alle Parts drin, wo man in letzter Zeit aufgenommen hat, einfach so gespult und so und dann kann man dort, hat man einen Überblick, dass falls man alle Parts kann schauen und so weiter, was alles passiert ist und so. Und jetzt, wir sollten mal schnell reden und das ist noch im alten Haus gewesen, aber man sieht 2019, das ist noch krass gewesen, wie da war, da habe ich den Übergang gemacht mit der Minecart da und ich muss jetzt halt mega schnell reden, weil jetzt in dem Part, jeder Part nur 30 Sekunden ist, so die neue Welt hat verdammt geil ausgesehen. Und als ich gesehen habe, dann sieht man halt da im Zeitraffer jetzt halt 30-fach gespult, wenn ich da Zeug gebaut habe und so weiter und wenn ich da halt mega viel Fehler gemacht habe und alles, und das war noch recht cool gewesen da. Und jetzt hat das ausgebaut und es sieht noch geil aus, wenn man immer im Inventar sieht, weil es hin und her geht und so weiter und wenn ich Chef brauche oder wenn ich wieder kommt so und er hat so viel Kämpfe gegeben die erste Nacht und das war krass gewesen. Und da was auch noch geil ist, wenn man so sieht, Sonne geht oder so und dann bin ich doch ein bisschen gemein, ganz am Anfang, man sieht, dass ich ein Stein kann, nachher raus und ich kann weiterbauen. Schon krass, wie es da aussieht, im Vergleich zu wie es jetzt aussieht, dann geschrieben da noch ein bisschen die Schlacht. Ach, Schäfli jetzt hier gehabt, genau, ich hat dort Schäfli umgebracht. Das ist ja Polo gekommen. Und ich habe natürlich keine Schere gehabt, weil ich kein Eisen hatte und darum hat es jetzt kein Schäfli mehr und die wollte jetzt Schäfli gesucht, aber jetzt ist es halt eh nicht, auf jeden Fall nicht, aber mega bisschen stressig, genau, da weiss ich noch. Und die haben immer noch kein Bett gehabt, genau, die ganze Zeit kein Bett gehabt, weil ich kein Bett hatte, habe ich immer müssen Nacht durchmachen, aber da habe ich meistens nicht Parts gemacht, dann immer müssen die ganze Nacht so, ja, wird jetzt halt ein gestresst sein, aber es ist halt so gestresst jetzt, weil es so extrem schnell gespielt ist und ich fast nicht nachgekommen mit schnell. Jetzt habe ich da schon mit dem neuen Haus angefangen und ich da immer noch gesucht und dann bin ich einfach quer durch die Welt gelaufen, wenn man es jetzt sieht, und habe gesucht und gesucht und Canyon und Wald und wieder zurück und wieder suchen. Und dann noch ein bisschen und dann habe ich da am Haus weitergebaut mit ein bisschen mehr Stein und so weiter und dann ist schon Nacht geworden und wie man sieht, jetzt so ein paar Creeperlöcher ins Haus gehen nachher, weil ich immer noch kein Bett hatte und ja, immer noch kein Bett und da noch ein bisschen mehr Holz gesammelt und dann bin ich wieder genau den Kohle abgebaut und so weiter und nachher und ja, aber beim nächsten Rückblick wird es dann noch dreimal langsamer sein, weil ich dann nicht 30 Parts habe, sondern nur 10 Parts und ich kann den Part nicht länger machen, weil ich nicht mehr 10 Minuten aufnehme. Da habe ich da mega lang und dann sieht man, ist Nacht vor und dann bin ich zurückgegangen und so weiter und dann hat er wieder so viel Zeug geschafft und so weiter. Und dann habe ich den Lager gemacht, genau, da hey, das shit, das ist lang her. Und dann habe ich da Zeug gemacht und so weiter und da habe ich mir auch gedacht, dass ich mit dem Rückblick Zeug anfangen, weil es jetzt 75. Part, also 75. Let's Play ist, 75. Video und dann bin ich da noch weiter gefahren und mehr Content und den Canyon habe ich gesehen und dann bin ich Canyon und Häuser gebaut. Genau, da kann ich mich noch erinnern und dann bin ich da wieder und dann habe ich das Dorf gefunden, geil! In dem Dorf, da habe ich nachher gerade in vom Dorf natürlich meine Schöfel gefunden und alles Weizen abgebaut und von dem her habe ich das Weizenfeld und so weiter und dann habe ich da eben Schöfel gefunden am nächsten Tag. Und da habe ich dort die Schöfel logischerweise gekillt und ja, da, wenn ihr seht, habe ich die Schöfel gekillt und habe nachher endlich genug Wolle gehabt, um ein Bett zu machen. Zuerst habe ich da noch als Weizen abgebaut und bin nachher heimgegangen und wie man sieht, ist es extrem schnell gespult, aber eigentlich sind 30 Sekunden pro Part, aber es ist trotzdem extrem wenig. Einfach, man sieht fast nicht, was verdammt schnell ist, holy shit, weil man, wenn man so letzten 50 Sekunden 30 und da habe ich noch Fahrt gehabt, da habe ich irgendwie keine Ahnung, what the hell, was ist das für ein Scheiß? Ah, da habe ich endlich das Bett gehabt, aber da habe ich irgendwo auf dem Weg übernachtet. Und da habe ich die Säule gebaut, genau zwischen innen, wo ich erst war wieder. Und nachher bin ich zurückgegangen, da habe ich das Zeug gekriegt und so weiter und hat ein bisschen noch ein Werkzeug gemacht und so weiter und habe ich da weitergebaut mit dem Holzzeug, ja, das ist noch geil gewesen, so. Und ich habe immer eine Spinne Verdacht gehabt, das ist echt geil, man, shit, what the hell. Und dann, was könnte ich dann so, genau, da habe ich den unteren See entdeckt, krass, dass ich den unteren See kann, dann der nachher wieder aufgenommen, aber schon später gewesen, da habe ich alles mit dem Holz gebracht, das ist die ganze Zeit auf dem Schiff und wieder dort hingegangen und dann habe ich noch Demo gehabt stattdessen und genau dann den untersten Gang gebaut. Krass, und dann habe ich da alles durchgebaut und nachher mit Glas gemacht, aber jetzt ist kein Glas gehabt, jetzt ist nur so Glas fallen. Und dann mal zuerst die Date bin ich gemacht mit Stein und so weiter und das war noch praktisch gewesen. Und ich habe einfach gedacht, ich mache mit dem Rückblick mal, weil ich habe noch nie gesehen so und ich habe gedacht, das ist eine geile Idee so und vor allem für die, die nicht alle Let's Plays können schauen oder so, weil sie wenig Zeit haben oder so weiter. Und dann so geht es sicher und ich hoffe jetzt nicht allzu dumm als richtig und so, weil ich muss jetzt nicht gestresst und ich habe keine Zeit zum Schauen oder so, weil jetzt einfach so extrem viel passiert und ich muss alles kommentieren. Und falls ihr nicht versteht, weil ich einfach viel schneller reden kann, ich nicht für was war nicht da den ganzen Graben nachgebaut und dann noch das Wasser explodiert. Genau, ich habe so verdammt Wassergraben, das ist schon geil, finde ich eigentlich. Das war nicht da immer, wenn ich mit hin und her gesäckelt und so weiter, das wäre, glaube ich, immer noch falsch noch gehabt, oder nicht? Keine Ahnung, wir haben die noch ein bisschen mehr Holz genommen und Pressure Plate und so weiter, dann sind wir echt schon recht weit. Aber wenn wir schauen, bin jetzt sind wir schnell im Drittel vom Video, also von dem her wird noch recht viel passieren. Auf jeden Fall habe ich da im Lagerraum immer erst eine Kiste oder so gehabt, dann haben wir immer das Zeug noch ausgebessert, genau, da habe ich überall noch Glas und so weiter, und dann habe ich später noch eins geändert, auf jeden Fall habe ich da noch kein Dach gehabt mit und dann habe ich da noch größere Wassergraben gemacht und da habe ich da noch krass gewesen, wo noch nicht mal Hühnerfarm war und noch kein Getreidefarm und noch kein Pumpkin Farm und noch kein Dings und kein Tierweide und dann habe ich auf jeden Fall noch größere Wassergraben gemacht und immer Sand gefarmt, Part für Part, wenn man sieht, ist da recht lang gegangen. Und dann als ein bisschen ausbessert und dem habe ich jetzt schon extrem lang gebaut, wenn man so schaut, auf jeden Fall habe ich jetzt endlich eine Tür und mache dann endlich Fenster rein. Und das ist aber schon recht krass eigentlich, wenn wir da jetzt, und da ist völlig falsch gebaut, auf jeden Fall habe ich da endlich einen Block drüber gemacht und der ist schon der Nacht geworden und der habe ich mit dem Dach angefangen, geil. Eigentlich habe ich einen Raum gehabt und ich habe nicht können schlafen, weil und wieder ein paar Creeper geschlachtet, auf jeden Fall habe ich eigentlich einen Raum gehabt, nachher halt auch eine Nacht können bauen und habe ich recht lange den Dach gehabt und extrem viel Holz gebraucht und bin dann wieder Holz gesammelt. Und dann hat er wieder am Dach wieder gebaut, wie man sieht, die ganze Zeit da Stege gebaut, so sinnlos und recht viel Feld gemacht, weil, ja. Weiß ich nicht, wie das mit dem Rückblick ist. Ich gebe mir Feedback und so weiter und ja, sagen wir und auf jeden Fall werden wir im nächsten Feedback und so weiter da auch wieder so machen und ja, auf jeden Fall bin ich mit dem Dach fertig gewesen und dann, oder fast fertig, und dann ist es recht geil gewesen mit der Beleuchtung und so weiter, der Fackel und so, jetzt noch geil ausgesehen, wenn es dann dunkel ist und so. Jetzt habe ich das Bett endlich da und den Boden habe ich wieder immer noch Gras gehabt und schon wieder ein paar Dinge gekillt und dann da habe ich immer Zeug gecraftet, wie man sieht, und dann endlich Fackel aufs Dach da, das ist immer das Bild gespawnt sind, und dann habe ich da noch immer das und so weiter und dann habe ich da innen über Fackel da und den Boden noch geändert und Fenster noch geändert auf der Seite, weil ich gar kein Fenster da hatte, und dann habe ich halt da noch Fenster aber nie gemacht, weil da sieht eh schon viel geil aus so, und das Bett habe ich auch noch fast noch gehabt, obwohl das sieht das Bett echt noch verdammt geil aus, aber dort habe ich jetzt so unter Wasser gegangen, so unter Wasser-Dings, wo vielleicht das Portal kommt oder auch nicht. Auf jeden Fall ist es mir recht mühsam, so verdammt schnell zu kommentieren, vor allem wenn ich keine Ahnung habe, was ich erst sagen. Und da habe ich dann endlich so einen Rand gemacht und dann habe ich gemerkt, dass es noch geil aussieht, und nachher habe ich den ganzen Boden so gemacht. Auf jeden Fall habe ich gar nicht den ganzen Boden so gemacht, weil ich dort Holz da. Auf jeden Fall habe ich da noch Erkundungstour oder so gemacht und dann habe ich da überall Kisten gehabt anscheinend. Vielleicht habe ich das schon früher gehabt, aber es nicht gemerkt. Ich habe da noch Crafting Table da und da Produkt bereit gemacht und da alles mit Holz gefüllt, was man jetzt sieht. Und da habe ich wahrscheinlich recht lange gesehen, aber das ist verdammt schnell mit dem Fall und dann zu wenig Holz gehabt, dann habe ich da noch fertig gemacht und so weiter und dann das Bett draufsetzen und dann kann ich da noch gar nichts mehr noch anders gesetzt, wir haben da noch mehr Creeper und Viecher geschlachtet und dann bin ich wieder unter die Welt durchgesäckelt und so weiter, und was ich krass finde, dass ich Durchflug gemacht habe und noch nicht mal die Hälfte vom Let's Play bin. Und dann habe ich da noch, was ist das? Ah, mit Hühnerfarm, geil, aber du hast natürlich noch erst zwei hoch gewesen und noch hat kein Dirt am Boden gehabt. Man sieht ja, dass sie jetzt, weil man schaut jetzt so einen geilen Fluss durch und so weiter, noch Brücke und so weiter, das ist alles natürlich alles kommt, dann alles müssen beleuchten und Decke drüber machen und so, das ist, genau, das ist das Feld. Oh mein Gott, wie viele die schon alles in dieser Welt gemacht haben. Ich meine, wenn man sich überlegt, okay, sind es halt auch schon 30 Parts gewesen. Und ich habe viel früher mit dem Rückblick sollen anfangen, weil so ist es viel zu stressig, aber auf jeden Fall, sagen wir mal, wie ihr das findet und so weiter, aber das ist schon extrem krass, was ich alles gemacht habe und so. Und ich werde jetzt wahrscheinlich gerne noch so Let's Shows machen und so weiter und andere Let's Plays und so, andere Welten und so weiter. Zuerst habe ich da recht viel an dieser Brücke umgebaut, wie man sieht, und es hat immer scheiße gesehen, nachher habe ich es wieder kaputt gemacht und dann habe ich das zweite Feld endlich fertig gemacht und so weiter mit der Bewässerung und so weiter, aber die kann ich alles im Let's Play machen, weil es mir alles aufgenommen hat, da weiss ich noch, und nachher habe ich da auf jeden Fall zwei tiefer gemacht und dann habe ich aber alles nicht alles im Let's Play gemacht, wie man sieht. Okay, man sieht es nicht, weil es ist gerade nachher gekommen und dann sieht man, habe ich da einfach da nachher so gemacht, dass zwei wieder abgebaut habe, nachher dort gemacht habe. Auf jeden Fall ist da, sieht es schon recht geil aus, vor allem das Haus da sieht recht geil aus und das habe ich da schon gemacht und da habe ich nachher die verbessert und so und das Ding habe ich schon gehabt und dann bin ich da mal gemeint und habe recht viel Kohle gefunden, also ich wollte zeigen und nachher habe ich gerade ein ganzes paar gemeint, wie man es sieht. Also vielleicht nicht gerade ganz ein paar, habe ich die Hühnerfarm noch ein bisschen verbessert und wie man sieht, jetzt scheiße Jesus gesehen und die Flüsse, auf jeden Fall habe ich da mit dem Fluss jetzt angefangen und habe da so einen Fluss gebaut und so. Wie man sieht, und da habe ich zuerst eins tief gehabt, weil wenn ich breit und so weiter, noch keine Brücke und nichts, aber ja, da habe ich einfach Hühner gehabt und so weiter und da hat sich alles noch geändert. Ich meine, wenn man es mit jetzt vergleicht, aber es ist noch krank, wie viel Zeug ich also in dieser kurzen Zeit gemacht habe. Und eigentlich ist es gar nicht so kurze Zeit gewesen. Und ich frage euch, ob ich noch weit, wie weit ich noch in dieser Welt soll machen, was ich alles soll machen, obwohl ich schon manchmal gefragt habe, was ich alles soll machen. Auf jeden Fall ist ja das so das Let's Play, wo ich recht kann sagen, was ich soll machen. Auf jeden Fall hat es noch geil ausgesehen, da habe ich noch nicht mal einen Bootstag gehabt. Das kommt jetzt genau, da kommt jetzt mit dem Bootstag und da habe ich mit dem Bootstag angefangen. Das ist eigentlich eine geile Idee, vor allem mit dem Bootstag habe ich fast nichts gemacht, vor allem habe ich den überhaupt gebaut. Ich könnte vielleicht noch eine Bootstour oder so machen, aber eigentlich sieht es schon noch geil aus und die Idee ist eigentlich auch geil für den verdammten Bootstag, aber es ist ein bisschen breit geworden, dass die breiter es erreichen soll werden. Auf jeden Fall habe ich nachher da einen geilen Bootstag gemacht und der sieht eigentlich eh geil aus. Ich meine, der ist vielleicht wieder mal anschauen und so und dann habe ich das Boot gemacht, das ist echt noch geil geworden und ich meine, ja, dann habe ich so eine geile Bootstour gemacht, die ist verdammt geil geworden. Ich meine, wenn man sich da anschaut, mit einem anderen Let's Play und so weiter nachher mit zuerst parat für die Bootstour und dann habe ich mit der Hühnerfarm und da den Fluss wieder gemacht und dann habe ich eigentlich mit der Brücke über die Hühnerfarm angefangen und ich meine, wenn man da schaut, ist da schon extrem viel Zeug, und ich was gemacht habe, so viel Parts, 30 Parts, ich meine, wenn man sich ausrechnet, 30 mal 15 Minuten gibt es da extrem viel und dann habe ich da noch so Mauerrings gemacht und eigentlich ist es scheiße, weil die Hühnerfarm ist nur 3 hoch und darum habe ich die Brücke nicht höher machen, sondern nur 2 hoch, was relativ scheiße ist, also 1 hoch eigentlich. Und das sieht recht scheiße aus mit dem Fluss, aber ich kann es zuerst müsste ich alles noch tiefer machen, das ist mir an, vor allem jetzt, wenn ich den Fluss schon habe, geht es nicht mehr, weil der Fluss ja sehr hoch ist, müsste ich den ganzen Fluss einsparen, oder doch zwar theoretisch könnte ich den machen, dann mache ich, glaube ich, jetzt irgendeine, das ist eine gute Idee. Und ich Teil wollte ich auch noch gehen und dafür hat mir da, genau, habe ich mir da so durchgebaut und so weiter. Und ich habe Insane Like gefragt, ob sie Musik verwenden, aber das sage ich jetzt gescheiter nicht, weil das ist viel zu lange, weil dann habe ich da Tiere angelockt und habe noch Kürbis gefunden, das ist auch der Grund, wieso ich Kürbis machen machen, ist wieder ein geiler Part gewesen da. Da habe ich zuerst mal so die Musik drin gehabt, genau, jetzt weiss ich wieder. Zuerst mal nicht Skyrim Oblivion oder so Musik, sondern mal ein bisschen modernes Zeug und da hat es mir Spaß gemacht, ich habe einen Grass Park gemacht. Ein paar. Paar Parts gemacht. Auf jeden Fall sind Kühe und so weiter und Schäfli gestorben. Und da hatte, da habe ich jetzt nur noch Hühner gesehen, keine Ahnung, die gestorben sind. Auf jeden Fall habe ich alles noch ein bisschen grösser gemacht und so weiter, und gesehen. Und hast ein bisschen mehr Hühner gehabt und dann alles noch höher und so weiter und dann habe ich dann ausgebaut und so, wie man sieht. Und da genau, da habe ich angefangen mit der Pumpkin Farm. Was auch schon recht geil war, auf jeden Fall habe ich da mit dem Unterwasser angefangen. So eine Verarschung hat, ich meine, der Unterwasser bringt überhaupt nicht, aber man kommt mit dem nicht unter Wasser rum. Auf jeden Fall habe ich dem extrem lang gehabt, wie man sieht, aber man sieht gar nicht, weil ich jetzt im Moment die Pumpkin Farm fertig gemacht habe, endlich mal. Da habe ich vor zwei Parts schon angefangen, so, wahrscheinlich ist die gleiche Part, man sieht es nicht, weil es so extrem lang geht. Und es ist schon recht geil gewesen, aber es sind nie mehr so viele Monster gekommen, wenn man vergleicht am Anfang immer mega viele Monster müssen kämpfen und so weiter. Und da jetzt schon nicht mehr, weil überall alles aufgerichtet ist und so weiter. Wahrscheinlich ist es viel stressig, der Part, und habe ich so eine Schwelle gemacht, dass die Hühner nicht mehr am Schluss nicht rauskommen und verdrängen und so weiter, habe ich da wieder weitergebaut und so weiter. Und ein bisschen Sand gefahren für Glas, genau, da habe ich noch zu wenig Glas gehabt und so weiter. Jetzt habe ich, glaube ich, recht genug Glas wieder unter Wasser gegangen und auf jeden Fall habe ich da recht viel Sand gefahren, die haben Part ist noch lustig gewesen und dann habe ich da Glas draus gemacht. Wenn man sieht, habe ich da schon viel mehr Verwaltung in der Kiste und so weiter, noch nicht so viel Witz, aber auf jeden Fall habe ich da mit dem Unterwasserding weitergebaut. Man sieht immer wieder UAB, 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 UAB und so weiter, weil ich immer keine Luft mehr kann und so weiter und dann wieder schlafen, hin und her säckeln, wie es aussieht. Das letzte Mal ist immer so hin und her säckeln zum Zeug holen, etwas bauen, dann wieder hin und her säckeln und dann schlafen und dann wird es Nacht und dann wieder hin und her säckeln und dann einen Kürbis einbaut und nachher wieder kaputt gemacht habe später, weil es scheiße aussieht. Dann war ich da recht lange an dem Unterwasser-Zeug gebaut und nachher habe ich und wenn noch da viel stressig ist und überhaupt nicht nachher mit dem muss ich schnell und es auch scheiße finde, weil es viel stressig ist, dann teile ich dir nur meine Meinung, aber es ist halt so, es ist halt viel schneller. Ich kann es halt nicht anders betonen, weil es trotzdem schnellst und ich es nicht längst spielen oder so weiter, wie ich schon gesagt habe, weil es sonst zu lang wird werden. Auf jeden Fall habe ich da nachher so Zeug gemacht und dann habe ich da noch weitergebaut und so weiter. Wenn man sieht, tatsächlich wirklich die ganze Zeit hin und her fährt man gerade auf, aber ja, da kann ich nicht viel anderes machen, außer die Kiste bei mir tun, aber ich meine, es ist ja nicht so schlimm und sonst muss ich halt Minecraft Tag oder so hin und her machen, auf jeden Fall ist es recht kurz, auf jeden Fall. Sieht man da immer Sterne oder so weiter, weil ich ja das Wasseroberfläche tauchen wieder, habe ich da noch weitergebaut und da etwas mit rechts versucht und das ist nicht gegangen. Auf jeden Fall ist es seitdem so, dass die Tür im falschen Moment zugeht und das ist recht scheiße, aber ist ja egal. Dann habe ich da noch weitergebaut und dann habe ich mit dem unterirdischen Raum angefangen und dann habe ich da noch weitergebaut und dann habe ich da noch weitergemacht und dann habe ich da endlich weitergemacht mit dem unterirdischen Raum und dann habe ich gedacht, ich könnte da noch ausheben und drei tief machen, aber dann habe ich recht lang gehabt und dann habe ich den Rest offscreen gemacht, auf jeden Fall bin ich da noch gemein, aber ja, zuerst habe ich noch ein bisschen weitergemacht, stimmt. Und dann, wenn ich da weitergemacht habe, habe ich kein Stone mehr gehabt, dann habe ich müssen Cobblestone zuerst gehen, ah nein, ich habe Cobblestone gehabt, wieder Cobblestone müssen machen, zuerst, wenn man jetzt sieht, dass ich nachher den Boden machen kann. Auf jeden Fall habe ich noch ein paar gemacht für Gemeine, habe ich, glaube, das Gefühl. Oder nicht, doch, zuerst habe ich die Hühnerfarm ein bisschen verwaltet und dann den Fluss besser gemacht, weil bin nachher gemein, wenn man da sieht. Und dann habe ich da ein bisschen Zeug entdeckt und ein bisschen Kohlen abgebaut und wäre gestorben bei der Lava. Zum Glück noch fast nicht so bei der Lava beim Frieden, auf jeden Fall habe ich nur fast gestorben und habe recht viel Zeug gefunden und nachher ein bisschen mehr gehabt und so ein bisschen mehr Gold und Redstone und so weiter und da habe ich recht lange gehabt zum Hochkommen, wie man sieht. Und dann, das ist jetzt schon recht aktuell, der Part, habe ich noch mehr Zeug gemeint und extrem viel Zeug gefunden, wie man da sieht, weil man sieht mir fast nur am Bach, wenn es so extrem schnell ist und es wird Zombies bekämpft, dann haben wir nachher recht viel Zeug gehabt und jetzt habe ich schon recht viel Mineralien, wenn man da kann sehen, auf jeden Fall, ja. Ist da, ja, sieht man könnte ja noch raus, genau, ich habe da wieder ein bisschen weitergemacht an der Hühnerfarm und dann habe ich da noch ein bisschen Zeug gemacht und man sieht, es säckelt wirklich die ganze Zeit hin und her, wie ich schon gesagt habe, und da habe ich eigentlich da gemacht, das ist schon lange erzählt machen. Auf jeden Fall habe ich den Unterwasserraum jetzt fertig gehabt und habe da ein bisschen Zeug gefarmt, auf jeden Fall habe ich nachher da weitergebaut und so weiter und so weiter und so fort und dann, wenn man sieht, es schon hin und her, ich weiß auch nicht, wieso das die ganze Zeit machen, aber ich müsste vielleicht mal eine Kiste in diesem ausbauen, dass ich nicht mehr müsste Zeug holen. Und wenn man sieht, mache ich ja die ganze Zeit an die Hühnerfarm, das einfach auch nicht mehr machen, weil ich schieße ja immer die Eier rum und nachher hole ich wieder etwas anderes, wenn man jetzt sieht, und dann baue ich da weiter. Aber das ist noch cool gewesen, da mit dem Weg und so weiter. Sieht viel besser aus mit dem Gravelweg, den ich da dazwischen nie gebaut habe, anstatt überall nur dort. Und da hat es ein paar Hühner eingeklemmt gehabt und das ist jetzt schon recht aktuell, wenn man sieht, dass ich da noch weitergebaut und dann bin ich da in den See getaucht und habe ich geglaubt, wieso, und vielleicht bin ich so ein Canyon gefunden, glaube, wenn da jetzt aktuell ist. Und ich noch die und dann, ja, und dann habe ich da noch ein bisschen weitergemacht und so weiter, noch Holz gefarmt und so, wie es aussieht, und dann nicht, ja, wie man da sieht, habe ich noch ein bisschen Holz gefarmt und dann noch ein mehr geiles Screenshot gemacht. Und dann bin ich da wieder mit Fenstern da ein bisschen umbauen. Hä, wo habe ich die Fenster gebraucht? Auf jeden Fall habe ich da noch ein bisschen gebaut und dann habe ich genau mit der Tierweide angefangen. Genau, das ist extrem aktuell jetzt gerade. Und dann bin ich wieder hin und her gesäckelt, aber so vielleicht ein bisschen weniger machen, das habe ich ein paar zusammen vorbereitet, auf jeden Fall habe ich da Tierweide gemacht und so weiter und dann nicht da könnte ich auch nochmal Tieranlage auf jeden Fall sieht es schon echt geil aus. Ich meine, wenn man vergleicht vom Anfang, das ist jetzt so krass, so ein Rückblick finde ich schon extrem, da sieht man, wie viel alles passiert ist, so 30 Parts und so. Das ist krass, vor allem, wenn man vergleicht jetzt in den 4 Stunden, was alles passieren kann, wenn es so extrem 30-fach gespult ist und wenn man sich überlegt, wie viel da alles schon ist, dann ist schon noch recht krass. Und dann habe ich dann weitergemacht und mich vorbereitet auf Canyon, Erkundungstour, glaub's einmal so mehr oder weniger, ja, so wie es aussieht schon. Nein, zuerst bin ich da noch hinterher gesäckelt, genau, und habe da noch ein Ding gemacht, weil ich nicht gewusst machen und nachher bin ich wieder zurückgesäckelt zum Canyon und hab gedacht, ich könnte in Canyon gehen, aber zuerst habe ich da noch, ja, eben das gemacht da und bin jetzt in Canyon gegangen und bin voll verreckt, wenn ihr sicher wisst, weil die ersten Parts haben ihr bestimmt gesehen oder nicht, auf jeden Fall ist jetzt der Part auch gleich wieder vorbei und darum würde ich sagen, ciao zusammen, bis zum nächsten Part, auf jeden Fall, ja. Sagt mir, wenn ihr da haltet, und weiter bis zum nächsten Let's Play, würde ich sagen. Ciao zusammen und noch viel Spaß beim Zocken wieder da im Canyon, ist noch echt spannend gewesen. So, Fragen ist, ob ich das soll weitermachen oder nicht, auf jeden Fall. Peace!